Herzlich willkommen zu Sounds of Leadership. Ja, tatsächlich herzlich willkommen zu Sounds of Leadership, den Klängen der Führung. Und ich, das ist Dr. Imre Marton Remeni und meine liebe Kollegin Iris Muche, aber du stellst dich doch auch selber vor. Ja, sehr gerne. Hallo, mein Name ist Iris Muche. Ich bin psychosoziale Beraterin, mache jetzt auch gerade die Ausbildung zur Psychotherapeutin und meine Heimat ist das Marketing. Ich habe lange im Marketing gearbeitet und darf jetzt auch Menschen im Gesundheitsbereich beim Marketing unterstützen. Und so sind auch wir zusammengekommen. Ja, Deswegen genau. freue ich mich heute sehr, dass Ja, wir diesen ich freue Podcast mich zusammen auch aufnehmen. wahnsinnig. Kurz zu meiner Person. Ich bin Psychotherapeut der systemischen Richtung, auch Lehrtherapeut für jene Leute, die gerne systemische Therapeutinnen und Therapeuten werden wollen, bin aber auch in Coaching-Ausbildungen und in Ausbildungen zur Lebens- und Sozialberatung tätig, ebenso wie auch in Ausbildungen zur Organisationsberatung. Und. Ich bilde wahnsinnig gerne Menschen aus, beziehungsweise ich begleite sie bei ihrer eigenen Selbstausbildung. Denn das Wichtigste, um irgendetwas zu erreichen, ist einmal, es wirklich zu wollen und bereit zu sein, sich dafür auch in einem gewissen Maße anzustrengen. Wir sprechen hier über Führung. Und zwar aus einem einfachen Grund. In den letzten über 30 Jahren habe ich festgestellt, dass der Fisch am Kopf zu stinken beginnt. Mit anderen Worten, dass sehr viele Firmen, Organisationen, die Probleme haben, insbesondere zwischen Führung und Mitarbeiterinnen, Mitarbeitern, ähm, daran ihre Krankheitsbilder entwickeln, dass die Führungskräfte nicht angemessen, Achtung, nicht angemessen führen. Das heißt, es gibt kein richtig und es gibt kein falsch, ist schon die erste wichtige Botschaft an alle, die uns jetzt zuhören. Herzlich willkommen nochmal übrigens. Es gibt kein richtig führen oder falsch führen, sondern es gibt ein angemessen führen. So wie es keine richtige oder falsche Kommunikation in der Beziehung gibt, sondern es gibt eine angemessene Kommunikation. Das heißt, verstanden werden und noch wichtiger, verstehen zu wenigstens zu versuchen. Hm. Weil die berühmte Psychologin aus Frankfurt, Marianne Gronemeyer, sagte, verstehen ist unwahrscheinlich. Andererseits, wenn Sie Ihren Mitarbeiterinnen oder Mitarbeitern irgendetwas sagen und dann fragen, haben Sie mich verstanden? Gibt es nur eine Antwort, nämlich ja. Nur, wie haben Sie mich verstanden? Und da sind wir schon beim nächsten Tipp für Führungskräfte, weil wir werden immer wieder so kleine Tipps auch einstreuen, irgendwann zwischendurch. Äh, Statt zu fragen, haben Sie mich verstanden, wäre die angemessenere Frage, wie haben Sie mich verstanden? Hm. Und die noch bessere Frage ist, wenn Sie mich jetzt verstanden haben, was werden Sie aufgrund dessen, was ich Ihnen jetzt gesagt habe, tun? Weil es bei uns immer um das Tun geht, nicht um die Gedanken, nicht um die Absichten, sondern was tun wir, damit unsere Ziele in irgendeiner Weise einmal Realität werden können. Wir haben uns entschlossen, statt mehrerer langer Podcasts mehrere kurze Häppchen von Podcasts zu machen. Und heute sind wir sehr stolz, die Nummer 0 unseres Podcasts Sounds of Leadership zu produzieren.
Es ist der Pilot. Es ist der erste Versuch und natürlich nicht ein Versuch im Sinne, wir probieren's mal, sondern Versuch im Sinne der Wissenschaft. Und diese Versuche können nur gelingen. Sie bringen bestimmte Ergebnisse. Aber was für Ergebnisse erzielt dieser nullte Podcast? Vielleicht das Wichtigste gleich vorneweg. Manche kennen ihn nicht, den Unterschied zwischen Leadership und, also Führung, und Management. Management hat die Aufgabe, dafür zu sorgen, dass die Dinge, die gemacht werden, richtig gemacht werden. Leadership hat die Aufgabe, dafür zu sorgen, dass die richtigen Dinge gemacht werden. Das heißt, den Überblick zu haben über die Situation, über die Kompetenzen, die vorhanden sind, über die Ressourcen, die das jeweilige Unternehmen hat, und dann zu entscheiden, gut, was machen wir jetzt? Und dann die Aufgabe an das Management zu übertragen und bitte sorge dafür, dass diese Dinge richtig gemacht werden. Wenn Sie mir genau zugehört haben, dann haben Sie vielleicht auch eines mitschwingen gehört. Das Leadership, die Führungskräfte übergeben die Aufgaben, die zu machen sind, an das Management. Mit anderen Worten, ab dann haben Sie damit wenig bis gar nichts zu tun, sondern lassen Sie dann bitte Ihre Manager ihren Job machen und kümmern Sie sich um Ihre eigenen Aufgaben, Mhm. nämlich herauszufinden, was sind die nächsten Dinge, die zu tun sind, wenn einmal diese Aufgaben erfüllt sind. Vielleicht noch gleich in der nullten Folge: Wer sind denn Leader? Gibt es da irgendeinen Typus? Wird man dazu geboren oder kann man das lernen? Und die erste gute Nachricht für Sie, für alle, die es noch nicht sind oder sich irgendwie verbessern wollen: Ja, man kann es lernen. Allerdings nicht so, wie es nach meiner Vorstellung in BWL und Managementlehrgängen MBA gelehrt wird, nämlich, dass man Werkzeuge bekommt. Es gibt den schönen amerikanischen Spruch: A fool with a tool is still a fool. Also ein Narr mit einem Werkzeug ist noch immer ein Narr. Mit anderen Worten, zur Führungsperson wird man durch Persönlichkeitsentwicklung. Die Entwicklung eines neuen Zugangs, einer neuen Haltung, die eine Führungspersönlichkeit braucht. Mhm. Es gibt einige Dinge, die erfolgreiche, nämlich noch dazu nachhaltig erfolgreiche Führungskräfte auszeichnen. Einige Gemeinsamkeiten. Erstens, es gibt nicht den Führungstypus. Groß, klein, dick, dünn, jung, alt, Nationalität, Hautfarbe, sexuelle Vorlieben und machen hier keinen Unterschied. Der Unterschied liegt anderswo. Diese Personen haben eine klare Vision, und das ist nicht, wie ein österreichischer Bundeskanzler einmal sagte: Wer Visionen hat, gehört zum Psychiater. Er meinte damit Halluzinationen. Und Vision ist etwas anderes, nämlich ein Bild einer erwünschten Zukunft, die idealerweise für alle Beteiligten schöner, besser, beglückender, freudvoller ist als die Gegenwart.
selbst wenn die Gegenwart schon sehr beglückend und sehr erfreulich ist. Sie haben also eine klare Vision. Der nächste Punkt ist, Sie können diese Vision, diese Vorstellung einer schönen, noch schöneren Zukunft sehr gewinnend bis überzeugend kommunizieren. Das heißt, anderen Menschen mitteilen in der Form, dass die nachher sagen, ja, da möchte ich auch dabei sein. Der nächste Schritt ist, Sie konzentrieren sich zu 100% auf jene Tätigkeiten, auf jene Bereiche, die Ihre Stärken sind. Dazu müssen Sie Ihre Stärken natürlich erst kennen. Aber dann sich in Ihrem Handeln, im Tun 100% darauf konzentrieren. Ja, was geschieht denn mit den Bereichen, wo die Führungskraft ihre Schwächen hat? Für diese Bereiche sucht sie sich Personen, die dort ihre absoluten Stärken haben. Ich zum Beispiel habe keine Ahnung von Marketing. Ich habe, naiv wie ich damals war, vor einem Jahr mich angemeldet zu einem Lehrgang für Marketing und habe sehr schnell festgestellt, das ist nichts für mich. Also habe ich mir jemanden gesucht, in diesem Fall Iris Muche, die dort ihre totale Stärke hat. Und habe sie eingeladen, für mich, für die Vienna International Management School und für mich persönlich das Marketing zu übernehmen. Und dass ich sehr, sehr glücklich bin damit, wie sie es macht, das zeigt sich schon darin, dass wir miteinander auf dem Bildschirm sind. Und jetzt kommt der Punkt, dieser eine Knackpunkt, an dem ich will keine Prozentzahlen sagen oder erfinden, aber der größte Teil von Führungskräften scheitern. Sie müssen dieser Person 100% vertrauen. Wenn ich jemanden in seinem Fachgebiet kontrollieren möchte, dann stehe ich auf Glatteis. Mehr noch, ich sende dieser Person die Botschaft, du, ich vertraue dir nicht. Ich will dich kontrollieren. Und diese Person denkt sich, du Schwachkopf, was willst du hier tun? Mitreden bei etwas, wovon du keinen blassen Schimmer hast. Es gibt aber, Achtung, sehr wohl eine Form von Kontrolle, auch bei 100%igem Vertrauen. Der Unterschied ist, ich kontrolliere nicht Iris und was sie tut. Wir beide setzen uns regelmäßig zusammen und kontrollieren die Ergebnisse, die aufgrund ihres Marketings zustande gekommen sind. Das heißt, Kontrolle ja, aber gemeinsam über die Dinge, die erreicht worden sind. Und dann besprechen wir, und das kommt dann nicht von mir, sondern ich frage dann Iris, wie sollen wir weitermachen? Und dann kommen ihre Vorschläge. Und dann kommen meine naiven Fragen, wie zum Beispiel, klingt sehr gut, sag mal, was kostet das? Können wir uns das überhaupt leisten? Und siehe da, wir finden dann Lösungen, die wir uns auch leisten können. Derzeit läuft zum Beispiel eine ganz, ganz große Umfrage, einerseits hier in Österreich und andererseits in den USA, bei Spitzenleadern von Organisationen zum Thema Leadership. Und da haben wir uns auch etwas lang überlegt und dann gefunden,
anders als die meisten, wenn nicht alle anderen Umfragen, die bisher gemacht worden sind. Sie kennen sicher die Umfragen, wo dann gefragt wird, wie schätzen Sie die Chancen für das kommende Quartal oder Halbjahr oder kommende Jahr ein? Werden Sie, ich habe das jetzt erst kürzlich ausgefüllt, werden Sie gleich viel mehr oder weniger Umsatz machen? Werden Sie gleich viel mehr oder weniger Gewinn machen? Werden Sie gleich viel mehr oder weniger Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter haben? Alle diese Umfragen beschäftigen sich mit der Wirtschaftslage, mit der Situation des Unternehmens, einfach mit Dingen, die im Gegensatz zu unserer Frage im Wirkungsbereich der Führungskraft sind, aber nicht die eigene Person betreffen. Wir interessieren uns für die Person der Führungskraft. Wie geht es Ihnen? Wo brauchen Sie Unterstützung vielleicht? Aber wir wollen es Ihnen nicht automatisch verkaufen, sondern wir wollen zuerst einmal die Gesamtlage erheben, um dann unseren Podcast zum Beispiel oder die Geschichten, die Iris jeden Dienstag in LinkedIn veröffentlicht, und auch die Zitate, die sie jeden Donnerstag aus einem Pool von Zitaten, den ich hier schon gegeben habe, auswählt und veröffentlicht, entsprechend zusätzlich den Bedürfnissen unserer Kundinnen und Kunden, unserer Zuhörerinnen und Zuhörer anpassen. Das ist der Sinn dieses Podcasts. Deshalb halten wir ihn kurz, denn lieber kurz und Sie haben noch, ach, ich hätte gern mehr gehört, als Sie denken sich, verdammt, wann hört das Ding endlich auf? Und damit sind wir auch schon am Ende für den 0. Podcast. Wir freuen uns wahnsinnig auf Rückmeldungen aller Art. Wir sind auch nicht böse, wenn Sie uns böse Rückmeldungen schenken. Ja, Rückmeldung ist ein Geschenk, aber es ging jetzt um Schicken und damit wir auch wissen, woran wir sind, in welche Richtung wir uns fokussieren sollen. Herzlichen Dank fürs Zuhören. Lieben Dank dir, Iris, dass du das Ganze organisierst und verarbeitest und dann noch mit dem Intro und dem Extro und der unterliegenden sanften Musik organisierst. Übrigens, Intro und Extro sind vom Machercheck. Sehr zu empfehlender junger österreichischer Musiker. Und einfach danke, dass Sie dabei waren. Danke dir, Iris, fürs Machen und Organisieren. Und ich freue mich auf den nächsten Podcast. Der wird dann die Nummer 1 haben. Auf Wiedersehen. Ja, auch von meiner Seite vielen lieben Dank fürs Zuhören. Danke für Ihr Vertrauen. Und wie schon besprochen, wir haben gerade eine riesige Umfrage laufen. Und die Informationen dazu finden Sie in den Informationen zur Folge oder auch auf LinkedIn, auf unserem Kanal oder auf der Vienna International Management School. Überall hier finden Sie es. Und vielen Dank fürs Mitmachen und bis zum nächsten Mal. Das waren Sounds of Leadership.